Schöne stille Sternennacht Festlich und gut zur Heimkehr Jetzt schon fühle ich, wie mit jedem Tage die Einsamkeit wächst, Wie dieses Land, verlassen von Farben und Schatten, Immer größer wird, immer breiter Und immer mehr Hintergrund für bewegte Bäume im Sturm. Ich will in diesem Sturm bleiben Und alle Schauer fühlen dieses großen Ergriffenseins. Ich will Herbst haben. Ich will mich mit Winter bedecken Und will mit keiner Farbe mich verraten. Ich will einschneiden, um eines kommenden Frühlings willen, Damit, was in mir keimt, nicht zu früh aus den Furchen steige.